Ja, hallihallo ihr Lieben, ich freue mich sehr, dass ihr bei einem Video mit dabei seid und ich habe heute Tipps und Tricks für schöne Füße, damit wir unsere tollen Schuhe, die wir im Sommer gerne tragen möchten, sofern er denn jetzt hier nochmal kommt, wer weiß, damit das halt auch alles gut aussieht. Ja, das kennt ihr ja schon von mir. Ich habe euch ja letzten Monat schon erzählt, dass ich für den Soulfully-Blog blogge. Und ich habe euch auf jeden Fall hier nochmal einen Link verlinkt, wo ihr mal vorbeischauen sollt. Das ist wirklich eine richtig tolle Geschichte und ich freue mich sehr, Teil dieses Projektes zu sein. Denn da werden halt auch mal kontroverse Themen angefasst. Das hatte ich euch auf Twitter letztens schon erzählt. Die These war, ärmellose Shirts, igitt oder ja klar. Auch das kann ich euch sehr gerne nochmal in der Infobox verlinken. Da würde mich auch eure Meinung in den Kommentaren mal sehr interessieren. Ja, und ich habe aber jetzt für euch erstmal hier die Tipps und Tricks für schöne Füße. Willkommen auf Soulfully, mein Name ist Coco und ich habe heute für euch Tipps und Tricks für schöne Füße, denn wenn das Wetter so schön ist wie jetzt, dann wollen wir natürlich auch unsere schönen offenen Schuhe präsentieren und damit das kein Desaster wird, zeige ich euch heute, wie eure Füße fit für den Sommer machen können. Es gibt zwei Möglichkeiten, wie wir hier anfangen. Wenn euch das nichts ausmacht, eure Füße in dicke Creme einzupacken und dann Söckchen drüber zu ziehen, um das über Nacht einwirken zu lassen, dann würde ich euch das empfehlen. Ansonsten fangen wir jetzt einfach an, indem wir mit einem Fußbad beginnen. Ich habe hier einfach schönes warmes Wasser mit ein bisschen Schaumbad eingefüllt und ich würde euch empfehlen, die Füße circa 10 Minuten einweichen zu lassen, sodass ja, einfach alles schön bearbeitbar wird. Als erstes habe ich dann hier mit einem Nagelhautentfernerstift erstmal die Nagelhaut eingeweicht und wenn ihr vielleicht nicht diese Holzstäbchen oder ähnliches zur Hand habt, dann könnt ihr das auch mit Q-Tips machen. Das wäre so ein Geheimtipp von mir. Einfach schön an der Nagelhaut langschieben und dann ist die auch weg. Dann müssen wir natürlich an der Ferse oder auch an den Ballen die Hornhaut so ein bisschen wegschrubbeln. Und mit einer Feile werden dann die Zehennägel ein bisschen gekürzt, so wie hier, wenn die das dann mal wieder ein wenig nötig haben. Wenn ihr nicht eure Füße über Nacht eingeweicht habt, dann solltet ihr sie jetzt schön eincremen. Damit einfach Bodylotion nehmen und dann wirklich schön überall auf dem Fuß verteilen. Und ihr könnt euren Füßen hier auf jeden Fall eine Fußmassage gönnen, denn die tragen uns ja wirklich immer durch den Tag. Zum Lackieren nehmen wir hier so einen Zehentrenner und ob ihr den so einsetzen könnt wie ich, wage ich dann mal zu bezweifeln. Naja, kleiner filmischer Trick. Und dann müsst ihr im Prinzip nur noch eure Wunschfarbe lackieren. Das ist in diesem Sommer auf jeden Fall Nude. Das habe ich euch hier einfach mal dargestellt mit ein paar fluffigen Schuhen. Oder vielleicht auch den Klassiker Rot mit den etwas sexigeren High Heels. Oder vielleicht auch was Flaches mit Blau. Ein Riesentrend in diesem Sommer sind ja die sogenannten Flash-Tattoos. Das sind so Metallic-Tattoos, die in der Sonne wirklich tollen Hingucker auf eurer Haut ergeben. Ich habe die jetzt hier einfach mal auf die Füße gemacht, dem Thema entsprechend. Und ihr tragt die einfach wie früher die Kaugummi-Tattoos auf die Haut auflegen, anfeuchten und schon seid ihr schön geschmückt. Die halten tatsächlich sogar relativ lange. Ihr habt so 3 bis 4 Tage Spaß daran. Ja, und das war es dann auch schon wieder für heute. Ich hoffe, meine Tipps und Tricks haben euch ein bisschen weiterhelfen können. Und ich sage ciao, ciao, bis zum nächsten Video. Eure Coco. Ich hoffe, das Video hat euch ein wenig gefallen. Lasst bei Otto gerne Feedback da, das ich euch geschickt habe. Dann freuen die sich auf jeden Fall. Und ja, in diesem Sinne sage ich einfach ciao, ciao. Bis zum nächsten Video. Eure Coco.